Viewers, wie geht es Ihnen? Ich hoffe gut. Mir geht es auch gut. Jetzt stehe ich vor dem Rathaus. Jetzt gehe ich neben dem Baum. Sehe ich viele geschmückte Bäume. Viele Leute gerne hier und machen viel Spaß mit ihrer Familie, mit ihrem Mann, mit ihren Kindern, mit ihren Eltern und Freunden. Sehe ich verschiedene Geschäfte. Ich möchte etwas einkaufen, weil hier viele moderne Sachen. Jetzt gehe ich neben dem Glühwein, aber ich trinke nicht Wein. Hier viele Leute Wein trinken. Ich mag nicht. Ich mag dunkelblau Licht. Ja, Sehr schön. Und weiß auch. Sehr schön dekoriert hier. Viele Leute machen hier Spaß. Nein, aber du hast völlig recht. Jetzt gehe ich Spielzeuggeschäft, weil möchte ich für mein Nichte etwas Spielzeug kaufen. Treffe ich mit dir nächste Video. Bis später, auf Wiedersehen.